Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung noch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen erlauschen. An der Mini-Plenarsession vom Europäischen Parlament zu Brüssel den 22. und den 23. Juni stungen ein paar Deckbrocken Ordre du Jour. Den 23. Juni ist der Lützeburger Nationalfeiertag. Wenn das Europäische Parlament seinen Sitzungskalender festlegt, guckt es nicht nur, ob Sitzungen auf so einem Feiertag vorgesehen sind. Wir hatten auch schon Plenarsitzung den 14. Juli zu dem französischen Nationalfeiertag zu Straßburg. Wenn wir zusätzlich zu den normalen Feiertagen, wie wir es an allen Ländern kennen, wo es auch gleichzeitig auffallen, auch nach an den 27 nationalen Feiertagen nicht geben Tagen, da käme man mit der Arbeit nicht mehr zurecht. Für mich ist es allerdings unglücklich, dass am Donnerstag, den 23. Juni zu Brüssel an der Plenarsitzung gegen 12 Uhr voraussichtlich über zwei wichtige Dossiers aufgestimmt wird. Der Präsident vom Europäischen Parlament hat mich gebeten, hier bei den Feierlichkeiten für den Nationalfeiertag am Tedeum zu Lützeburg zu vertreten, weil ich als Kästermember vom Präsidium vom Europäischen Parlament bin. Das ist ein mehr, für mich aber auch ein schwerer Schwach, weil ich dafür an dieser Legislaturperiode nicht am Plenum mit aufstimmen kann. Es fehlen nämlich nie bei diesen Aufstimmungen, gehören dafür auch zu den Deputierten, die bei 100% Präsenz, was die Aufstimmungen am Plenum angeht, zurückkommen. Weil ich dezidiert habe, den Präsidenten 23. Juni zu Lützeburg zu vertreten, riskieren ich auch nach, dass meine gute Präsenz aufgeht, weil dem Fall, dass der Präsident vertritt, also am Dienste, als weil dem Fall nicht Rechnungen drohen geht, wenn die Statistiken gemacht werden. Mir war mich nach mehr traurig, dass ich bei zwei wichtigen Dossiers nicht mit aufstimmen kann. Der nächste, über den ich schon verschiedentlich berichte, betrifft gemeinsame Agrarpolitik bis 2020. Es geht um Lebensmittelsicherheit, Herausforderungen betreffend natürliche Ressourcen, ländliche Gebiete. Wir haben noch monatelange Diskussionen am Agrarausschuss Bericht gestimmt, mit dem auch die Landwirtschaft zu Lützeburg leben kann. Das Europaparlament sieht der EU-Kommission an diesem Bericht, wie die gemeinsame Agrarpolitik bis 2020 sein soll. Das ist wichtig, weil die Legislativvorschläge recht am höchsten vorgelegt gehen. Wir wollen mit diesem Bericht dem Kommissar beibringen, auf was für eine Richtung seine Legislativvorschläge gehen sollen und auf was für eine nicht. Dieser Bericht kriegt eine solide Majorität am Plenum, weil war auch schon an der Agrarkommission mit 40 Stimmen gegen Dinger für ihre Enthaltungen angeholt. Sicher als der Kompromiss, dass ich mir auch nachher andere Akzente können vorstellen, besonders Männer abklären für die Bauern, für eine immer mehr geringe Agrarpolitik. Mehr Politik ist die Kunst des Erreichbaren, aber wenn wir es fertig bringen, dass der Agrarkommissar eins nur lauscht, dann ist es wichtig, dass dieser Bericht am Plenum eng solid Majorität kriegt. Am Europäischen Parlament können wir leider kein Wort per Prokuration machen, wie das an der Chambre der Fall ist. An dem Bericht als für mich besonders wichtig, die Forderung an den Agrarkommissar einen anderen Vorschlag zu machen, für dass es am Weinbau nach 2015 keine Liberalisation von den Uplandsrechten gibt, so wie das leider bei der Reform von der Weinmarktordnung 2008 vom Ministerrat ergegen wie vom Europaparlament beschlossen war. 2012 soll der Kommissar einen Bericht über die Auswirkungen von dieser Reform von 2008 vorlegen. Am Intergruppe Wein vom Europäischen Parlament diskutieren wir seit Monaten mit Vertretern von den Winzer aus vielen Ländern über dieses Problem. Sie sehen alle groß negativ Auswirkungen, besonders auf die kleinen Winzerbetriebe, wenn die Plantsrechte nicht mehr geregelt sind. Das heißt, dass ihr da, wo ihr wollt, und so viel ihr wählt, wenn ihr nur pflanzen könnt. Ich bin voller ganz hinter dieser Forderung von den Winzer.
eng Reihe Ministerien aus Ländern, an denen Wei produziert gehen, haben sich auch schon an dem Sinn und den Agrarkommissär gewandt. Dem muss Vorschlag machen, für die unselige Decision von 2008 rückgängig zu machen. Dafür ist es wichtig, dass es am 23. Juni ein massives Wort am Europäischen Parlament für diese Forderung gibt. Den zweiten Brocken betrifft das, was wir Sixpack über Gouvernance Ökonomik nennen. Es sind 6 Rapporte von der Kommission Ökonomik und Monetär, die all zum Zweck haben, mal Zeit zu verhindern, dass wir besonders am Euroraum an so Situationen rutschen, wie wir sie in Griechenland oder bis nach Irland, Portugal, Spanien erleben. Es soll mal Zeit dafür gesucht gehen, durch eine Verstärkung vom Stabilitätspakt, besonders vom präventiven Teil, dass es nicht zu hohe Budgetsdefizite an zu hohen Schulden an die Länder kommt. Wir haben seit Oktober am Wirtschafts- und Währungsausschuss darüber diskutiert, da ist mit 1000 Amendements zu den Vorschlägen von der EU-Kommission herumgeklappt. Es geht, wie gesagt, Legislativtext, also europäische Gesetze für makroökonomisch Ungleichgewichte zu verhindern und zu korrigieren, für die Beschleunigung und Klärung von Verfahren bei einem übermäßigen Defizit, über die Forderungen und den haushaltspolitischen Kader von den Memberstaaten. Es geht weiter die wirksame Durchsetzung von der haushaltspolitischen Überwachung am Euroraum, geht über den Ausbau von der haushaltspolitischen Überwachung an die Überwachung an Koordinierung von der Wirtschaftspolitiken, an schließlich Durchsetzung an Korrektur von übermäßigen makroökonomischen Ungleichgewichten. Der sieht, dass das ganz schlimm an die ganzen Arsenal von Mesuren, die begreift auch Sanktionen. Und da ist es für den USA am Pfefferleid oder wo der Bock lacht, wie der will, nur der Aufstimmung von diesen Berichten am Wirtschafts- und Währungsausschuss, als 400 Aufstimmung an der Pläne für sich gehen, mit dem Ministerrat zu negociieren, für das wir an erster Lesung können einen Text stimmen, über den sich das Parlament und der Ministerrat einig sind, da das auch lange, zähe Verhandlungen, die halt bis 3 Jahre nur gedauert haben, geschickt, bis auf ein wichtiger Punkt sind wir eins. Wir wollen, dass Sanktionen, wenn die Länder sich nicht an die Regeln halten, quasi automatisch ergriffen können gehen. Das heißt, dass der Ministerrat diesbezüglich von der Propositionen von der EU-Kommission nicht mehr mit einer qualifizierten Majorität auflehnen kann. Da verweigern sich besonders die großen Länder, Frankreich unterstützt, machen wir das nicht, da geschieht an der Zukunft, was schon an der Vergangenheit geschieht. Dann dezidieren die Länder, die gesündigt tun, über sich selber, auch für sich selber von den Regeln Last zu bannen. Also dann haben wir Regeln an Strafen und ein paar Bayer, die aber an der Praxis nie umgesetzt werden. Es wie wenn ein Verbrecher selber gegen seine Strafe festsetzen. Also das geht nicht. Ich weiß heute noch nicht, wie der Match ausgeht, weil ich diese Mission schon den 22. Juni abholen, also 400 Aufstimmungen am Parlament. Dazu können dass Sozialisten, die Grünen an Kommunisten eine viel mehr laxistische Bewertung von den Defiziten an die Schulden von den einzelnen Ländern gerne hätten. Sie wollen auch versichern, dass Position, mit der sie aber am Ausschuss nicht durchgehen, kommen sie in Lohn nach dem Plenum durchzusetzen. Das wird aber wahrscheinlich nicht gelingen. Auf alle Fälle werden wir 400 Summe von den Staats- und Regierungschefen den 24. und den 25. Juni hoffentlich mit der Aufstimmung stark Signal setzen, was wir verlangen, für das Länder und Minister begreifen, dass wir nicht weniger, mehr Disziplin brauchen am Euroraum, um dafür einen eben soliden Stabilitätspakt, der greift.
Mais darüber werde ich dann an einer nächsten Sendung berichten. Merci, dass der Manole gelauscht hat. Bis geschwind.